Als Gerd ertrunken ist, das war, als ob ich selber gestorben wäre. Und alles, was du noch hast, ist der falsche Sohn. Du ziehst nach oben. Ich will sterben. Das ist also dein neuer Knecht? Ja. Kräftiger Junge. Ja. Schöne Grüße vom Milchfahrer. Er hat wundervolle Hände. Ich mag seine Hände. Henk, Henk, Henk nicht. Deine Hände haben lieber nur geschlagen.